Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Days Gone auf Pelzig. Und wir funken natürlich Busa, wie wir es in der Episode vorgestern schon gesagt haben. Nachdem jetzt das Gebiet auch wirklich frei von Infizierte ist, können wir das jetzt auch agieren. Ich habe gar nicht, glaube ich, darauf geachtet, wie viel ich da eliminiert habe, beziehungsweise ob das als die Schlag mich tot Horde, hier die Iron Butte Horde oder was zählt. Keine Ahnung. Moment, ja, da ist ja noch ein bisschen Highway. Der führt wohl auch noch in ein gewisses Gebiet rein, ne? Ja, Spaß. Gucken wir uns jetzt gerade mal an. Allerdings könnten wir auch noch hier ein Medikit plündern. Was auch noch relativ schnaffte wäre. Also, knack und zack. Das braucht man immer. Medikit kann man immer gebrauchen, eindeutig. Ja, ich gucke jetzt einfach mal ein bisschen in das Gebiet hier noch rein. Ein bisschen Schmule wird ja auch noch erlaubt sein, ne? Oh oh. Irgendjemand hat es auf mich abgesehen. Ich befürchte, ja, ein Tier. Na, Der eliminiert. Ein Wolf, glaube ich, ne? Oh, nee, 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 ein Jäger. Aber ein Wolf war das. Ja. Ah, das ist ein normaler Wolf. Oh, nee, nee, das ist ein Jäger. Das muss so eklig sein, von so einem Vieh arg verletzt zu werden. Ah ja, kommt noch ein einzelner. Freakledy-deakledy. Bleacher sogar. Mhm. Ja, dann ernten wir hier noch ein bisschen Wolfsfleisch. alles verwenden. Richtig. Ganz genau das. Alles verwenden. Ja gut. Jetzt bei mir großartig weitergeht. Ah, da hinten sind noch ein paar Lichter. Lass uns die nochmal kurz inspizieren. Ah, okay. Einfach nur ein eingestürzter Tunnel. Oh oh. Ja, ich sehe euch. Ah, ihr Mistviecher. Mann. Okay, damit ist auch hier die Roads End erreicht. Da sind wohl anscheinend auch die Ripper nicht weitergefahren. Ja. Na gut. Halt, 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 halt. Warte mal. Halt einmal de Gaul A. Da sieht man das nämlich aus, als wäre das ein Gebiet, was ich noch nutzen könnte. Ah, da wäre ich schon in die Filmsequenz gejagt. Okay. War wohl Questgebiet. Kapiert. Dumm. Ich habe schon gedacht, das wäre was Optionales, was ich einfach nochmal plündern könnte, wenn ich jetzt schon in der Gegend bin. Ich könnte aber schauen, ob ich noch ein paar Aussichtspunkte finde, so wie die Türme, dass ich die Karte ein bisschen weiter aufdecke. Hey! Ich brauch... Was zum Teufel ist das? Ein Geschenk von Ricky. Ich kann zwar kein Bike fahren, aber ich schalte wie der Teufel. Wow. Okay. Fein darüber. Okay. Oh Gott. Das sollte reichen. Okay, was jetzt? Kreosot. Ich funk dich an, wenn ich fertig bin. Wo zur Hölle kriegen wir 400 Liter Kreosot her? Das willst du nicht wissen. Oh je, ich befürchte Schlimmes. In Sicherheit 50%. Bei Iron Mike gibt es wieder Vertrauer, obwohl das nämlich nötig ist. Rennen gegen die Zeit, Hordenkiller 25%. Waffe freigeschaltet, Automatik-Schrotflinte, ja geil. Cooler Scheiß. Dann können wir ja gleich eigentlich wieder Schnellreise starten, ne? Ja, klar. Milizgebiet ist erstmal gesperrt, ansonsten kriegen wir noch Quests. Da können wir ja direkt noch Lost Lake. Erstmal hier ein bisschen plündern. Und in Lost Lake können wir dann noch unser
wenn ich ja Upgrades, die es noch gibt auf Vertrauensstufe 3, können wir uns auch direkt holen. Ja, da ist halt jede Menge Scheiß. Ich muss mit dir reden. Ricky, was ist los? Miliz! Was? Wo? Boozer glaubt, sie planen einen weiteren Angriff. Und ich soll dich bitten, mal nachzusehen. Gottverdammte Miliz. Ja, ich mach das. Gott sei Dank. Ich sag's Boozer. Ricky, Ende. Machen die heilige Scheiße jetzt die Wahl hier kleine Poste auf, oder was? Ein weiterer, der letzte. Ja. Renn gegen die Zeit. Der letzte, mache das Camp ausfindig. Leg jeden einzelnen von den Mistkerlen um. Und ein weiterer Milizangriff macht das Camp ausfindig. Ja. Die Scheißer machen jetzt am Grenzgebiet definitiv hier ein paar Poste auf. Und man, sie müssten Lost Lake umzingeln. Hier ist Cope. Bist du da? Copeland, ja, ich höre. Ich komme vorbei, wenn's passt, okay? St. John Ende. Okay. Was war mit Cope jetzt nochmal? Kehre zu Copelands Camp zurück. Copelands Camp wurde angegriffen. Ja, das ist sowas von klar, dass diese Arschgeige wirklich jetzt jedes Camp angreifen wollen und Lost Lake ist halt leider nur das erste auf der Map, was ihnen im Weg steht. Leck mich am Arsch, sind das Drecksäcke. Ja, gut, dass wir nur raus sind. Schade nur, dass Deke leider niemand mehr dort kennt, der Einfluss hat. Schizo hat jetzt Einfluss, der gute Captain. Captain Scheiß-Typ. Ich hoffe doch, dass wir gegen den irgendwann einmal kämpfen werden. Und dann vielleicht sogar als Bossgegner oder was zum Schluss endlich niedermachen können. Es wird Zeit. Ich habe die Schnauze voll von dem Mistkerl und Widerling. Okay, da könnte man noch was basteln. Da fehlt uns jetzt einfach noch ein Schießpulver. Ja, erstmal noch Lost Lake zurückziehen. Die wenige Sache, die man noch haben, an Upgrades abstauben, so rum. Und dann können wir gucken, dass wir uns gegen die Miliz wieder wenden. So. Erstmal wieder die Schnellreise. Dann würde ich sagen, eliminieren wir auf jeden Fall die 3 Camps, sofern wir das in der Episode hinkriegen. Machen wir die 3 südliche Camps noch platt. Und dann könnten wir uns Copeland widmen. Entweder in der Folge, was ich eher nicht glaube, oder in der nächsten Folge dann. Wäre an sich ein schöner Cut eigentlich, wenn wir die 3 Camps noch platt machen würden. Weil wenn die alle so Mini-Dinger sind, so vor, außer Poster, sollten die eigentlich machbar sein. Die Ohren von der ganzen Horde, die heben wir auch noch auf. Die können wir bei Copeland verticken. Da brauchen wir nämlich noch Vertrauen. Lost Lake vertraut uns ja mittlerweile blind. So. Na, Tanke hätte ich vielleicht auch noch können bei der Lagerhalle im Ripper-Gebiet. Ja, von da aus dann, ja. Ricky Patil hat allerdings derzeit Quests für uns. Genau, dann holen wir uns hier noch ein paar Sachen. Hey Blair. Die holen wir uns einfach, wenn wir es können. Es gibt eine 30-Tage-Geld-Zurück-Garantie, solange du es niemals wiederbringst. So, dann holen wir dann nochmal unsere Sache. Wir haben jetzt derzeit das Ding hier ausgewählte Liberator. Ich würde allerdings sagen, wir bleiben nach wie vor beim Chicago Chopper. Ja, wir füllen auch auf. Handfeuerwaffe. Das Ding ist zwar auch ganz cool, aber der ist halt stärker, ne? PDW. Dann Spezial holen wir uns natürlich auch nochmal das Ding hier. Und alles cool. Na gut. Das war einfach nur, weil wir es können, weil wir das Geld dazu haben, ne? Sei vorsichtig da draußen. Die Beute lassen wir jetzt auch erstmal gut sein. Und dann holen wir uns hier noch, weil wir es können, die Upgrades, auch wenn die schlechter sind. Einfach nur der Vollständigkeit halber. Wir tanken. Und wir holen uns noch Zeug, was wir nicht brauchen. Hey, dein Bike sieht jetzt gut aus. Ja, die wollen wir allerdings haben, ne? Hier holen wir uns das Ding. Was möchtest du noch? Wir holen uns allerdings dann wieder dran.
Ne? Ja. Sehr schön. Also wir holen uns einfach nur das Zeug der Vollständigkeit halber. Okay, das war's. Mehr Upgrades gibt's hier gar nicht mehr. Und das sind wirkliche Upgrades. Eigentlich sind das 2 Nummern Downgrades. Oder Nummer. Alles klar. Okay. Dann hätten wir ja alles. Sehr schön. Dann können wir direkt hier zu dem Gebiet gehen. Ich krieg nachher was rein, komm vorbei. Vielleicht stoßen wir noch auf die oder andere Horde. Das kann natürlich gut sein. Mein erster. So, lasst mich mal raus. Dankeschön. Und dann wollen wir mal. Huch, jetzt ruckelt so ein bisschen. Frisch ans Werk. Und wohl wieder gegen Colonel Garretts Lakaie und Kanonenfutter, die er da ausschickt. Das ist natürlich auch eine gewisse Zermürbungstaktik, allerdings ist es dumm von ihm. An seiner Stelle würde ich nur die Außenposten besetzen, nicht weiter in Feindesgebiet vordringen, vielleicht einzelne Speer, so 2 Mann losschicken. Und dann würde ich, wenn möglich, an seiner Stelle wirklich mit geballter Macht zuschlagen, weil Lost Lake hat bei weitem nicht die Mannstärke. Und auch nicht die Ausrüstung. Es sei denn, die schicken immer mal wieder so ein paar Idioten aus, damit man von denen den Militärstandard schon mal schnell plündern kann, ne? Das ist halt dumm, weil die haben ihr entsprechend die Ausrüstung. Das hat Lost Lake überhaupt nicht. Aber wenn die weiter hier so Dinger hier postieren, dann kann man sich von denen selbstverständlich auch die Ausrüstung klauen. Das ist ja logisch, ne? So, wir gucken, dass wir da hier gehen. Wenn möglich etwas leiser, ne? Etwas heimlich. Und dann probieren wir doch mal hier zu schleichen. Ja, ich sehe schon. Knetus Corpus Maximus Grande steht da auch schon rum. Wir machen das Schalldämpfer dran. Und schnipsern ein bisschen. Gottverdammte Miliz. Ich werde jeden einzelnen von euch umbringen. Ja, es hat auch ein bisschen Hass auf die Miliz, die Deke mittlerweile. Ich muss vorsichtig sein. Okay. So. Ja, das sehe ich schon so einer. Na los, dann wollen wir mal. Schön ins Kreuz rein. Lege jeden einzelnen von diesen Mistkerlen um. Das höre ich doch gerne als Zielmission. Missionsziel, so rum. Das ist schön primitiv und verständlich für jedermann. Oh, da ist ein Fettsack, glaube ich, dabei, ne? Na, der wird uns jetzt bemerken. Und mit Headshot. Verdammte Miliz, na los! Adieu, mein Freund. Na los, ihr Wichser. Ja. Wir laden nochmal kräftig noch. Und ich glaube, das brauchen wir jetzt auch nicht mit dem Schalldämpfer. Ups. Ah, okay. Dann halt nicht. Das hat jetzt auch eine Kampfmusik. Ah, bleibt ja nur noch der da. Der Captain Wow. So. Das war's dann mit euch. Lege jeden einzelnen von den Mistkerlen um zu einer 70%, warum auch immer. Entschuldigung. Rennen gegen die Zeit zu 33%. Ja, Koblenz Cap wurde angegriffen, das ist mir schon klar. Das werde ich mal angucken. Aber erst einmal Mistkerl-Action. So, wir zwitschern uns noch so einen Verband rein. Reicht nämlich vollkommen, um uns wieder auf volle Gesundheit zu bringen. Ja, Dose kann man immer gebrauchen. Dann gucken wir natürlich noch, was die so bei sich gehabt haben. Ja, wieder Sterilisierungsmittel. Medikit, ja geil. Medikits sind mir immer willkommen. Der hat noch auch wieder Desinfektionsmittel bei sich. Die 2 Lappen, Schießpulver und Verband. Cool. Und am Ende, den ich ins Kreuz geschossen habe, der hat bestimmt auch noch was Cooles bei sich, oder? Sterilisierung. Ja, immer diese Desinfektionsmittel-Fanatiker hier.
Aber das lief doch ganz gut soweit. Ich glaube, das funktioniert allerdings nur noch für einen weiteren Hinterhalt. Weil mein Schalldämpfer abstinkt mittlerweile. Gut, als nächstes wäre dann eigentlich das hier dran, ne? Und dann das hier. Nee, wir umfahren die Horde-Gebiete zum Glück. Machen wir das doch. Und ein weiterer Milizangriff. Ja, mache das Camp ausfindig. Halt. Vorsichtig. So, weiter, weiter, weiter. So. Das sieht doch schon besser aus. Ja. Nicht allzu weit entfernt. Und dann schauen wir doch mal. Dass wir da recht hier zu Fuß gehen. Und wir bringen das Ding wieder A. Ja, ich sehe schon das Camp, ja. Achtung, wir machen den da hinten platt. Ah, das denn da vorne. Der ist ein besseres Ziel. Miliz. Gott verfluchte Miliz. Wieder 8 Typer. Noch ein Trupp. Verdammt. Wieder einer weniger. Und ich kriege ich trotzdem. Na los, ihr Wichser. Mir gefällt, wie Deke denkt und handelt. Und spricht. Nee, den kriege ich so nicht. Kriege ich eher, wenn ich ihm auf die Poperze ziel. Ah, der ist ein bisschen näher. Wieder einer weg. Bleiben noch 4 andere Gestalter. Na dann, sag Hallo Trio zum Hallo Trian. Dann wollen wir mal. Und weiter. Immer weiter. So. Da haben sie sich eher was Gechilltes hier ausgesucht, wie es aussieht. Hoppla! Oh, also gechillt sind wir dann doch nicht. Ich hatte schon gewundert, dass die Gestalter weg waren und nicht sichtbar waren. Die hätten mal einen Hinterhalt gelegt. Miliz, na los! Da fehlt nur noch der Typ da hinten. Wir zischen uns auf jeden Fall noch so einen Verband rein. Den können wir gerade gut gebrauchen. Und hier irgendwo. Dir kann keiner mehr Deckung geben, du Gesicht. Ja. Was war denn das jetzt für ein Quatsch? Okay, weiterer Milizangriff zu 92%. Wieder Eise, Michel, Vertrauer, 33%. Rennmagie, die Zeit schon A. Und ja, wir machen uns dann doch nochmal einen Verband. Ach, selber. Der war jetzt nämlich unnötig, der Verband. Aber okay. Also es war unnötig, dass ich das überhaupt gebraucht habe, weil ich dem Typ direkt vor die Flanke gerannt bin. Braucht man immer, genau. Hier holen wir uns auch nochmal alles Mögliche, was wir uns noch abgreifen können. Und ja, auf jeden Fall gutes Kerosin verschwenden wir nicht. Contra CO2 und so, ne? Wir sind ja umweltfreundlich wie die Sau hier in dem Spiel. Oh. Kommt noch irgendein anderer Gammler-Arc-Schisser. Naja, lassen wir den einfach vorbeifahren. Drifter lassen wir einfach mal durch. Sind wir heute so gnädig. So, dass ich mit irgendwelche andere Leute anlecke. Das ist mir egal. Solange mein Bike nicht ausschlachtet, ist alles cool. Okay, den hatten wir schon. Halt um der Gaula-Auto liegt noch irgendwo einer. Ja. Hat sogar noch ein Dösel bei sich. Warte mal, hat man die Hinweistafel schon gelesen? Ach Gott, die. Burley Lake, das Mondland. Das ist jetzt auch vermerkt. Finden hier nur noch die zwei. Okay, da hat eine elektrische Zünder bei sich. Gar nicht mal so falsch und verkehrt. Und ein Lumper, aber da haben wir leider schon wieder alles voll. Alles klar. Bleibt ja nur noch das hier.
Vielleicht schaffen wir das in den letzten 5 Minuten noch. Der letzte macht das Camp aus, finde ich. Halt. Hier ist noch irgendwas. Oh oh. Freaker. Wir machen, dass wir hier einfach wegkommen. Wir machen, dass wir hier in die Richtung wegfahren. Fernab von Freaker und Scheißdreck. Ja. Hier ist wieder Stroß. Ja, alles klar. Zumindest eine, die irgendwie befahrbar ist. Ja, wir fressen mal wieder das, was wir mit dem Bike überfahren haben. Das muss so sein, so schmeckt's am besten. So, 3 Hirschfleisch. Dann machen wir erstmal wieder heile, was wir kaputt gemacht haben. Fahren Schrott. Trophäe erhalten in Kupfer, die Kunst der Reparatur. Wahrscheinlich habe ich eine gewisse Anzahl von Schrott ausgegeben für meine Bike-Reparatur. Mhm. Und die Horde finde ich auch interessant, dass die sich jetzt mittlerweile auch so häufiger zeigen. Oh oh, ist das ein Bär? Es klingt nämlich noch Bär. Und Bär ist nicht gut. Miliz, verdammt. Okay, jetzt kann ich mal auf jeden Fall auch das Schalldämpfer sparen eigentlich. Ja. Spezialtrupps, scheiße. Spezialtrupps höre ich nicht gern. Miliz, na los! Okay. Los, ihr Wichser. Ja, es sind nur noch 4 übrig. Oh oh! Verflixt, Leo! Okay, ihren große Fette ist weg, aber du wärst der große fette Bär, du. Heil dich. Und dann machen wir das mit dem MG. Der stolpert über seine eigene Bädeknetkopf. Und wir flüchten uns in eine Hausreihe. Das war der letzte. Okay, der letzte, 100%. Eisemichel Vertrauer 50%, rennen wir mittlerweile gegen die Zeit. Und da hat es ja noch dicke gereicht, ne? Perfekt. Bleibt ihm nur noch das Bärle übrig. Gibt ja noch einen neuen Fertigkeitspunkt für uns. Erledigt. Da ist es Bärle. Gott sei Dank. Okay, ich sag's Buser. Super Teil. Hat gerade gereicht. Ja, mit dem Militärstandard sind wir natürlich weitaus schlagkräftiger als mit dem anderen Schampel. Da ist ein Bär natürlich jetzt keine große Herausforderung mehr. Aber mir steckt immer noch die Bärenbegegnung vom ersten Mal in der Knoche. Deswegen ich halte die nach wie vor für respektable Gegner. Und so ein Schwarzbär einfach mal so begegnen. Ach du Scheiße. Du machst aber das Trench. Das glaubst du aber. So, wir plündern auf jeden Fall noch hier das, was die übrig haben. Die wollten sich anscheinend immer nur hier häuslich einrichten und haben noch keine richtige Außenposte gegründet. Wollten sich einfach hier nochmal ein bisschen einnischen. Habe ich nicht gründlich die Tour versaut. Und es sind wieder ein paar Kräfte, die Colonel Garrett weniger hat, womit er weniger haushalten kann jetzt. Das ist ganz gut für uns auf jeden Fall. So. Den Rest holen wir uns hier noch, falls sie noch... Oh, Splittergranate, aber leider Inventar voll. Wir waren zwar die Miliz so ganz gut eingedeckt mit dem Scheiß. Okay, die sind... Ach, soweit fertig. Gut, dann können wir ja eigentlich hier zurück. Also liegt anscheinend noch irgendeine Leiche im Haus. Lassen wir jetzt mal gut sein. Lassen wir die Leiche mal Leiche sein. Das BL ist uns gefolgt. Dann, ja, machen wir einfach die Schnellreise zur Cope. Sollte es sein, dass wir noch in einer Filmsequenz landen, landen wir in einer Filmsequenz. Und wenn nicht, mache ich direkt bei Copeland meinen Cut. Ich sag, die letzte Episode für heute, für mehr als 4 Episoden habe ich leider keine Zeit. Aber wir könnten mal schauen, ob man vielleicht bei Money, falls man jetzt nicht unbedingt sofort in eine Filmsequenz geraten, dass wir bei Money vielleicht noch unser Bike ein bisschen upgraden können, sofern unser Vertrauen bei Copeland hoch genug ist. So. Ja,
Ich befürchte tatsächlich, dass jetzt gleich eine Filmsequenz startet, wenn wir hier reinkommen. Mhm. Okay, dann nehmen wir die noch mit. Los, rein mit ihnen. Was ist passiert? Ein Angriff. Rumtreiber beim Highway. Wir müssen sie mit ein paar Männern verfolgen. Schau mich nicht so an. Ist nicht mein Problem. Sie haben Manny. Oh, scheiße. Zu dem wollte ich, jo. Du hast Manny da rausgeschickt. Ich leite nur das Camp, Deke. Ich sage niemandem, wie er leben soll. Cope? Okay, Mein erster? halt dich bedeckt. Ich war auch. Finde Manny. Ja, um den geht's mir, jo. Wegen dem Kerl wollte ich überhaupt erst hierher nochmal, ne? Ja, gut, das scheinen jetzt aber wohl keine Milizleute zu sein. Das scheinen wohl einfach nur irgendwelche Arschlöcher, irgendwelche Plünderer zu sein. Mit denen kommt man klar. Na gut, dann würde ich ja was sagen, ihr liebe Leute. Ich speichere an der Stelle und mache danach gleich meinen Cut. Und wir sehen uns dann übermorgen wieder zu Let's Play Days Gone auf Pelzig, wo wir dann uns drum kümmern werden, dass wir Manny rausboxen. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder. Iron Yankee.